Audax Randonneurs Mondejoux, das legendäre Superbrevet Paris-Brest-Paris, 1200 Kilometer pure Ausdauer, knappe 7000 Teilnehmer weltweit, fahren von Paris an den Atlantik und wieder zurück, Tag und Nacht im Sattel, in kühlen Nächten und bei glühender Hitze, zwischen Euphorie und totaler Erschöpfung, Faszination Brevetfahren, das ultimative Event aller Randonneure, das Superbrevet Paris-Brest-Paris. Teil 1, der Tag vor dem Start. Hallo, hier ist Guido der Radwanderer. Im August 2023 fand die 20. Edition der PBP statt. Ich war mit dabei, hatte meine Kamera mit und habe ein paar Eindrücke festgehalten. Mal ein Blick auf den Streckenverlauf. Der Start ist in Rambouillet bei Paris. Es geht dann westlich 600 Kilometer durch 4 Provinzen von Nordfrankreich nach Brest an den Atlantik. Das Ganze dann wieder zurück, insgesamt unterteilt in 15 Etappen. Und am Tag vor dem Start, also der Start ist in Rambouillet, in dem Garten vom Château de Rambouillet. Das ist also ein altes Schloss aus dem 14. Jahrhundert mit einem bekannten Muschelsalon. Und das hat halt weitläufige große Parks und Gartenanlagen und auch viele, viele Nebengebäude wie dies hier. Und in diesem Gebäude findet dann der Check-in statt. Also das ist das, wo dann alle Fahrer mit anfangen, wenn sie angereist sind. Und das haben sie sehr gut gemacht, weil ja hier nun 7000 Fahrer durch müssen und sich hier registrieren und die Startunterlagen empfangen werden. Und da hat dann halt jeder Fahrer vorher einen Timeslot gebucht, zu dem er denn hier hinkommen wird. Und so fand das alles sehr ruhig und entspannt statt. Es gab also viele Helfer, die hier in unterschiedlichen Sprachen dann den Leuten die Unterlagen geben konnten. Und haben sie also wirklich toll gemacht. Und man sieht es also, es ist nicht überfüllt, keine Hektik. Und die Leute haben erklärt bekommen, wo es denn wohin geht. Und haben dann einen Beutel bekommen, so einen gelben Sack. Und da war dann die Brevetkarte drin, das sicherlich Wichtigste. Dann eine Startnummer, das ist ein Kunststoffplättchen. Das macht man dann links auf seinen Fahrradrahmen. Und das enthält dann die Landesflagge, den Namen, den Startblockbuchstaben. Und so kann dann jeder Fahrer, wenn man beim anderen vorbeifährt, sehen, wie der heißt, wo der herkommt und auch in welchem Startblock der gestartet ist. Ob der also weit vor einem gestartet ist oder nach einem. Also finde ich recht schön gemacht. Unterwegs kann man sich da gut mit den Leuten dann mal unterhalten, die ansprechen. Und in den Startunterlagen ist dann drin weiter noch eine Warnweste. Die müssen wir ja alle nachts tragen oder wir müssen so CE-zertifizierte Westen oder Gurte dann haben, damit wir in der Nacht gut gesehen werden. Und dann hat man noch, teilweise haben die Leute irgendwas gebucht, da konnte man dann die Tickets bekommen für irgendwelche Essen oder andere Service wie Übernachten. Das bekam man dann hier auch mit in den Beutel. Dann das begehrte Trikot, also PBP hat da sicherlich ein sehr begehrtes Trikot und was die Leute auch sicherlich mit Stolz tragen. Viele kommen auch immer in die Trikots ihrer Länder, aus denen sie kommen. Da wird dann die Audax organisieren, dass da ein einheitliches Trikot angeboten wird. Das haben dann auch viele. Ja, dann geht man hinterher wieder raus und hier sieht man, da bekommt man noch eine Flasche. Es war in den vergangenen Jahren auch so. Und in diesem Jahr ist dann ganz neu, dass man dann auch diese Wegweiserschilder erhält mit beiden Pfeilen drauf. Also Paris und Brest war wohl in der Vergangenheit immer sehr begehrtes Mitbringsel, sodass dann das vorab ausgegeben wurde, damit die nicht unterwegs verschwinden auf der Strecke. Ja, dann haben die Leute ihre Trikots meist anprobiert da hinter dem Gebäude. Und wenn es nicht passte, konnte man dann hier, was wir eben sahen, die Trikots tauschen gegen eine andere Größe. Es gab dann so einen Parkplatz zum Bewachten für die Räder, das ist das hier. Und da kam man halt nur wieder runter, wenn also Fahrer und das Rad mit den Nummern zusammenpasste. War dann also gut bewacht, dass da auch nichts passierte. Und so bekam man schon mal einen ersten Eindruck von diesen wunderschönen Fahrrädern, die Leute aus der ganzen Welt denn hier nach Paris gebracht haben. Also der Gros war moderne Rennräder oder auch so Randonneursräder, die dann wirklich auf lange Distanzen ausgelegt waren.
Aber das Gros war wirklich topmoderne Rennräder. Aber wie wir nachher sehen, gab auch viele Special Bikes, also Sonderräder, die dann auch in einer eigenen Gruppe starten werden. Also der Startgruppe F nachher mit, nannte sich dann Special Bikes, wo dann so Tandem, Tridem, Trikes, so Stehräder, also alles mögliche Liegeräder dann zusammen dann mit der F-Gruppe dann die BBP begonnen haben. Ja, und dann fuhren die Leute hier dann raus, konnten dann auch Hilfe bekommen, da ihre Karten an das Rad zu machen, wie man es hier jetzt sieht, wo also Startnummer, Landesflagge, Name des Fahrers drauf waren. Und der den RFID-Chip enthielt, dass man dann später als Transponder, wenn man über die Matten bei den Checkpoints fuhr, dann dort ja, die Zeit abgenommen bekam. Und es gab auch eine App, sodass Angehörige und Freunde das nachverfolgen konnten, wo die Fahrer das letzte Mal bei einem Checkpoint waren. Und dann konnte man da auf diesem weitläufigen Gelände so ein bisschen umhergucken. Es gab dann noch ein paar Erinnerungsfotos. Ja, und dann gab es ein Treffen, hat wohl Tradition, dass sich die deutschen Fahrer treffen. Hier sieht man ein paar Aufnahmen vom letzten Mal in 2019. Da war also sehr regnerisch und kühl. Zum Glück war es nur an diesem ersten Tag, also der Tag vor dem Start, war das halt so ein unschönes Wetter. Danach wurde das dann zum Glück sehr gut, sodass also die Fahrt an sich fast nur im Trockenen gemacht wurde. Na, jedenfalls hat man von der ARA, also der Audax Randonneurs Alemannia, das hinbekommen, dass das Treffen dieses Mal im Kongresszentrum in Rambouillet stattgefunden hat. Weiß ich, haben sie irgendwie gut hinbekommen. Also die Deutschen sind die zweitstärkste Gruppe nach Frankreich. Und dann kommt, glaube ich, Spanien, Italien. Das sind auch so sehr stark vertretene, mit viel Fahrern ankommende Gruppen, die dann hier bei der Audax Paris mitmachen für die PBP. Und ja, der Sinn oder dieser Rahmen hier, dieses Treffen der deutschen Fahrer, ja, da werden die Standortleiter vorgestellt oder die stellen sich dann vor den ganzen Fahrern und wünschen ihren Leuten dann eine gute Fahrt, gutes Gelingen. Es gibt noch ein paar kurze Reden. Und gleich werden wir Klaus sehen. Da sage ich Ihnen auch nichts mehr zu. Also die meisten Fahrer hier werden Klaus sicherlich schon lange kennen. Klaus ist derjenige, der Audax nach Deutschland gebracht hat. Und ja, ich höre dann gleich auf. Das wird er dann selber sagen, wie er zu Audax damals gekommen ist. Und das hört euch mal an. Er ist leider dieses Jahr verstorben. Gab's nicht. E-Mail sowieso nicht. Ne? Wie hast du denn da einfach von erfahren, dass man überhaupt so weit fahren kann? So, erstmal beglückwünsche alle euch, die euch das Qualifizierung geschafft habt und das Abenteuer wagt. Viele sind ja neu, haben wir gehört, viele andere sind auch dabei, die mich kennen. Und ich heiße Klaus Sücholl und ich habe 8-mal Trottermoslo gefahren. Das ist für die Süddeutschen ungefähr Ötztal-Marathon, glaube ich, und vergleichbar. Aber das ist eine längere RTF quasi. Ne? Na, und da bin ich irgendeiner Fahrt, ich glaube, das war 1987, vor mir fuhr einer, der hatte Paris-Brest-Trikot. Was ist das denn? Also, mir war es nicht bekannt. Dann habe ich Bund Deutscher Radfahrer angeschrieben, die haben gesagt, kennen wir nicht. Ja, die fahren auch nachts, um Gottes Willen, das machen wir schon mal gar nicht. So, und dann musste ich mich dann selber darum kümmern, bin dann in Schweden und Tausender gefahren, mich qualifiziert in Schweden und Dänemark 1991 und dann hat der Urvater, der Gründer dieser Bewegung, die weltweit sich hier entwickelt hat, Bob Lebertel, der ist eigentlich der Vater dieses modernen Randonneurwesens, mich in Hamburg besucht und hat gesagt, wir müssen uns mal treffen und hat dann mir vorgeschlagen, ob ich mir das vorstellen kann, dass ich das hier mache, weil es gab vorher keinen Deutschen, der das gemacht hat. Und dann habe ich gesagt, habe meine Frau dazu genommen und Susanne Leppertel war dabei und dann konnte ich aber kein Französisch.
Und ein Oberstufenschüler aus meiner Schule, der war da gerade Kellner in einem Lokal. Den habe ich dann gebeten, er soll das mal übersetzen, er hat hier wichtige Sachen zu besprechen. Und dann hat er das gemacht und dann wollte ich mir das überlegen, ob ich das mache. Und dann habe ich mir ein paar Monate Zeit gelassen und habe das 1992 selber organisiert. Erst 1, 2, 300, glaube ich, und dann nachher 400 und 600. Da kamen aber nur mal drei Leute, über 600. Ein Freund, der macht heute Dreifach-Triathlon, der ist also mein bester Freund in Schleswig-Holstein, den Triathlon, Triple-Triathlon. Und der hat gesagt, ich komme dich nachts mal entgegen. Und das müsst ihr mal vorstellen, 1991 die Lichtverhältnisse am Fahrrad waren, also eine Kerze war richtig hell dagegen. Ne? Naja, dann kam ich nachts, haben uns auf halben Strecke getroffen und hat er dann mich begleitet zur Ostsee hoch und zurück. Ich bin dann 630 Kilometer gefahren und er ist dann oben geblieben, hat dann die Hälfte gefahren, war auch zufrieden, weil er Triathleten schaffen ja nicht so viel. Ne? Die haben ja eine andere Vorstellung von Weite. Okay. Naja, und dann fing das an. Jörg hat es ja schon ein bisschen angesprochen. Wir waren. Ich war ziemlich streng, weil ich wollte kein Rennen draus machen. Das sollte eine eigene Philosophie sein, die wir hier betreiben, die über das normale Radfahren hinausgeht. Geht es ja auch. Wer den Film gesehen hat, kann das ein bisschen ahnen, was ich eigentlich damit gemeint habe. Es geht nicht um irgendwie Erste zu sein, das vertrete ich immer noch, sondern es geht, sich selber kennenzulernen beim Brevet und auch trotzdem gut zu sein. So, aber nicht, dass man jetzt den anderen als Gegner sieht. Also mir ging es letztendlich zu vermitteln, man kann nichts gewinnen, man kann nur Freunde gewinnen und zwar fürs Leben. Ich mache das jetzt schon so lange und die Leute, die ich jetzt hier wieder getroffen habe, das berührt mich richtig. Ja, ich finde das toll. Wer sich noch setzen will, hier vorne könnte auch noch euch hier hinsetzen. Claudia und Carsten, die in diesem Jahr den Standort Kiel übernommen haben, die dann euch auch alles Gute für die Tour wünschen. Das war jetzt also das Treffen der deutschen Fahrer im Kongresszentrum in Rambouillet. Draußen gab es noch viele Fototermine, also ein sehr gelungenes Event, dort nochmal alle Leute zusammenzubekommen. Insgesamt waren es 650 oder 670 Fahrer aus Deutschland, die dann auch wirklich gefinisht haben. Und weiter geht's dann mit den Bikes im nächsten Teil. Danke fürs Zuschauen, bis bald.